Hi, grüßt euch. Wie ihr seht, liegt bei uns immer noch Schnee. Nicht mehr ganz so viel, beziehungsweise nicht so viel wie oben in meinem letzten Video. Wir sind hier etwas niedriger, aber immer noch genug, damit es richtig kalt und gemütlich ist. Und deshalb haben wir jetzt gerade hier neben schon mal unser Lagerfeuer angemacht. Ja, und wenn ihr wie wir heute Mittag nichts gegessen habt, dann bleibt dabei und schaut mir zu, was wir kochen. Keine Stühle, wir bleiben einfach auf dem Boden, würde ich sagen, ja. Und deshalb haben wir jetzt hier unsere beiden Holzvergaser. Die stellen wir dann noch neben uns, es gibt noch ein bisschen extra. So, der Käse ist auch drin und schwer zu erkennen ist mein Kässpätzle. Zwiebeln kommen gleich auch noch. Kein großes Hexenwerk, aber hoffentlich lecker. Und bei uns ist jetzt Essenszeit. Ah, saftig. Kässpätzle vom Feuer. Guten Appetit. Danke. So, Feuer ist jetzt runtergebrannt, wir sind super gesättigt, langsam wird es ein bisschen kühl. Es hat eben auch noch mal kurz geschneit. Dann machen wir an der Stelle Schluss und sehen uns beim nächsten Mal. Macht's gut, ciao.